Geschätzte Damen und Herren, es gibt eine kleine Ansprache. Ich möchte Sie herzlich in der Alpineum Produzentengalerie begrüßen. Es ist uns eine sehr große Freude, dass wir eine Ausstellung machen können mit Corinne Bonsma. Sie war eigentlich bis vor 20 Jahren war sie sehr, sehr aktiv hier in Luzern. Dann wurde es hier ein bisschen ruhiger, sie hat aber weitergearbeitet, auch in Bern, zum Beispiel in Liestal, in Basel-Land und nicht zu vergessen in Niederlande. Und ist jetzt hierher gekommen mit ihrer Assistentin, Bianca Fuches, möchte ich mich auch herzlich bedanken, die mit ihr diese wunderbare Ausstellung eingerichtet hat. Die haben das souverän alleine gemacht. Und ja, also Corinne ist aufgewachsen in in Haarlem bei Bern, diesem wunderbaren Siedlung von Atelier 5. Und es wohnt eben heute in Haarlem, das finde ich eine ziemlich naheliegende Verbindung, dass man dann dahin zieht. Und ich weiß relativ wenig über diese Ausstellung zu erzählen. Deswegen ist es mir eine sehr große Freude, auch unter dem Titel Einmal so und einmal so, dass nicht ich reden werde zu Ihnen, sondern Dr.Max Wechsler. Er begleitet das Werk von Corinne schon seit sehr lange. Man kann eigentlich sagen, dass er ihr Mentor ist. Es ist mir eine große Freude, dass er jetzt hier was sagen wird. Das ist deine Bühne. Ja, das sind große Worte, das kann man nicht einlösen. Ja, was soll man angesichts von Bildern sagen? Es ist eine alte, nach wie vor ungelöste Frage. Und doch ist das Sprechen vor oder zu Bildern auch ein wunderbares Ritual, das den autonomen Raum und die eigene Welt der Bilder zum individuellen Raum und den individuellen Vorstellungswelten der Betrachter in Beziehung zu setzen versucht. Die vornehme Aufgabe besteht darin, eine kommunikative Situation zu suggerieren, ein spezifisches Klima, einen interaktiven Raum der Verführung, in dem beide Welten, die der Bilder und die der Betrachter, zu einem Dialog finden möchten. Hier und jetzt zum Beispiel könnte man sprachspielerisch beim Titel der Ausstellung einsteigen. Einmal so und einmal so macht beim Wort genommen zweimal so. Das ist kurz so. Ein Sprachpartikel, das durch entsprechende Intonationen einen respektablen Bogen von Bedeutungsvariationen zu produzieren vermag. Ich glaube, es war Kurt Schwitters, der ein Gedicht geschrieben hat mit dem Titel So, so, also nicht so, sondern so. Und da sind 4 Dachdecker auf einem Dach und jeder sagt einen Satz und am Schluss kracht alles zusammen. Ganz kurzes Gedicht. Also ich meine, hat nichts damit zu tun, aber es ist doch sehr schön zu wissen. Ich glaube zwar nicht, dass es hier bei diesem Titel um eine simple Verdoppelung geht, dann eher schon um eine Verzweifachung. Mindestens, wenn nicht gar um eine Multiplikation des Gesichtspunkts. Jedenfalls ist kein Entweder-Oder im Spiel. Wir haben es mit einer geradezu gestisch abwägenden Redewendung zu tun. Wir machen es einmal so und dann wieder so. Und das ist bei aller implizierten Gleichgültigkeit eine schon fast dialektisch angelegte Situation, die ein weites Feld von Wünschen und Versprechungen auffächert, sicher aber keinen Heilsweg verspricht. Es ist also offen und vielversprechend, wie in jenem alten Lied, es ist mir alles sei Ding, ob ich lache oder sing. Andererseits sind die Verhältnisse natürlich prekär und alles steht auf der Kippe. Die Bilder von Corinne Bonsma konfrontieren uns schon seit eh und je mit einer grundsätzlich mehrdeutigen Anlage.
Wobei die Mehrdeutigkeit nicht zuletzt auch aus dem Spannungsfeld zwischen dem gegenständlichen Motiv und dem stets gegenwärtigen Potenzial der malerischen Abstraktion erwächst, die immer wieder auch als ornamentales Einsprengsel aufscheint. So manifestiert oder reflektiert sich im Bild nicht nur sein Gegenstand, sondern auch seine ureigenste malerische Genese und Beschaffenheit. Diese dem Bild eigene Ambivalenz eröffnet schließlich einen umfassenderen Raum der Wahrnehmung, in dem sich die Auseinandersetzung mit der Kunst ganz selbstverständlich in den Bereich der Lebenserfahrungen hineinbewegt und mit der Wirklichkeit des Alltags vermischt. Die Transparenz dieser Peinture, die malerische Delikatesse dieser Bilder evoziert eine Dünnhäutigkeit, die metaphorisch auf eine Empfindsamkeit, wenn nicht sogar auf so etwas wie Verletzlichkeit verweist. Damit wird der Vortrag der Malerei selbstverständlich auch zu einem Aspekt der Interpretation, zu einem Hinweis auf die an der Oberfläche thematisierten Motive, die uns nicht selten auch unter die Haut gehen. Denn Corinne Bonsmas Quelle der Inspiration liegt durchaus im normalen Irrsinn der Alltagsbewältigung, der, so stelle ich mir vor, im Falle einer Frau und Mutter ungeahnte Steigerungen erfahren kann. Diese Kunst nährt sich aus einer ebenso einfühlsamen wie selbstkritischen Beobachtung und Reflexion der eigenen körperlichen und seelischen Befindlichkeit, nicht zu vergessen der gesellschaftlichen Situation, der individuellen und der kollektiven. Die Künstlerin geht ihre Aufgabe ziemlich unerschrocken an und so gesehen hat ihre Arbeit durchaus eine gewisse Verwandtschaft zu Künstlerinnen wie Maria Lasnik und Marlene Dumas. Die jüngsten Bilder hier scheinen auf den ersten Blick ganz in der rätselhaften Spielwelt der Kinder angesiedelt zu sein. Das ist, wie wir wissen, nicht nur reines Glück, sondern hat auch eine abgründige Dimension. Und sobald wir die vermeintlich dargestellten Kinder einmal als Puppen identifiziert haben, eröffnet sich sofort das gewaltige und bodenlose Assoziationsfeld von menschlichen Schöpfungsfantasien und fetischistischen Vorstellungen. Die Fragmentierungen oder Verletzungen der dargestellten Figuren sind zwar vom lebendigen Leibe losgelöst, entwickeln auf einer psychischen Ebene möglicherweise eine nur umso dringlichere Wirkung. Und hier könnte man natürlich hinzufügen, dass die Malerei schon immer das große Schlachtfeld war, auf dem die Künstler den Menschen zerschnitten haben, aufgeteilt und neu konstruiert. Bei aller Hingabe und Zärtlichkeit in den hier aufgezeigten Momenten vielschichtiger Rollenspiele haben die Bilder manchmal so etwas wie eine schmerzliche Aura, eine Gnadenlosigkeit in der Wahrnehmung, die das Bild in einer kristallklaren Epiphanie auf den Punkt bringt. Das Corinne Bonsmas Schaffen, stets begleitende zeichnerische Werk, vor allem aber auch die hier erstmals als Buch vorliegenden Daily Drawings, Sie finden sie da hinten auf diesem kleinen Tischchen und Sie finden sie auch auf der Website von Corinne Bonsma als Daily Drawings. Diese Daily Drawings zeigen, also das zeichnerische Werk zeigt vielleicht noch direkter auf, woher die Verstrickungen in die Viel- und Mehrdeutigkeiten des Lebens kommen. Es geht letztlich immer um Situationen und Stimmungen des Alltags, um irritierende Beziehungen zwischen Menschen und Mensch, Mensch und Raum oder zwischen Mensch und Gegenständen. Es scheint hier eine anarchische Qualität dieses Schaffens auf, eine allen innewohnende, selbstverständliche Dimension des Witzes und der Absurdität. Und der Rest will gesehen sein. Was?